Wow, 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 wow. Alter. Ey, das gibt's nicht. Der pennt nicht wirklich am Headset, das gibt's nicht. Alter. Schnarcht er immer, wenn er schläft? Nicht eigentlich, ne? Ja, Ja, der aber muss er. wie ist der bitte? Ich weiß Pennt es nicht. wahrscheinlich, der hockt gerade da und nur seinen Kopf so runtergenickt, nicht? Okay. Oh Mann. Ja, der Arme. Olli? Ich bin gerade im PvE. Kann kein Game machen. Wichtig. Geil. Dann schnarcht er wieder. Der soll wieder schnarchen und Scheiß. Dann wieder mal zu. Der schwache ganze Kanal. Alter, was mit dem? Okay, jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Ich dachte am Anfang, der macht nur Scheiße. Der wird nur so tun, als. Ja, hab ich auch gedacht. Wie Olli ohne Scheiß. Nee, der fällt weiter. Ich Ey, du musst es fuchtel. zusammenschneiden und musst es auf Facebook stellen. Ey, ich mach das. Kein Scheiß, ich mach das. Aber nicht alles, das ist zu lang. Ja, es ist so 2 Minuten Best of Compilation. Wie soll es sein? Kann man irgendwie anklingeln oder so? Ja, ruf ihn halt an, aber sein Handy ist eh wahrscheinlich unten im Wohnzimmer Nein, oder so. nein, ich mein, im Teamspeak. So an Stupsen geht, aber das ist nicht. Ey, ich beende die Aufnahme und schneide das dann zusammen. Olli? Olli. Oh Mann.